A healthy mind in a healthy body. Und das bedeutet ein gesunder Geist in einem gesunden Körper. And that's what we want to talk about tonight. Und darüber wollen wir heute Abend sprechen. How can we have a healthy mind in a healthy body? Wie können wir einen gesunden Verstand in einem gesunden Körper haben? Because I very much believe in health, in a holistic health. Wenn es zum Thema Gesundheit geht, dann glaube ich, dass es gut ist, einen ganzheitlichen Ansatz zu verfolgen. And health is not something you want to lose. Und Gesundheit ist nichts, das man verlieren möchte. You know, Thomas Jefferson, the third U.S. president, he said it this way. Thomas Jefferson, der dritte US-Präsident, sagte es so. He said, health and freedom are two things you don't appreciate until they are gone. Er sagte, Gesundheit und Freiheit sind zwei Dinge, die man nicht wertschätzt, bis man sie verliert. But I'm happy that we have, a group of people here tonight that obviously, yes, you see the value in health. Aber ich bin froh, dass wir hier heute Abend eine Gruppe von Menschen sind, die Gesundheit als einen hohen Wert ansieht. And I believe it's important that when we talk about health, that we look at it from a holistic perspective. Und so glaube ich, dass es wichtig ist, wenn wir das Thema Gesundheit betrachten, dass wir es ganzheitlich sehen. Health is not just about our physical well-being, Beim Thema Gesundheit geht es nicht nur um den körperlichen Teil, but it also has to do with our mental state of mind. es hat auch mit unseren Gedanken, mit unserem Geist zu tun. And I believe there's a whole spiritual dimension to health, which I'm actually really going to talk about tonight as well. Und ich glaube, dass es eine geistliche Dimension gibt, über die ich heute Abend auch ein bisschen sprechen möchte. And of course, this all relates to also our social well-being. Und das Ganze spielt hinein in unser soziales Gefüge. And you can say that it's almost like it's like a circle. The one is related to the other. Und das Ganze ergibt so einen Kreis, das eine ist mit dem anderen verbunden. And you could also say when one is affected, the other is affected. Und so kann man sagen, wenn eines davon beeinträchtigt ist, dann wirkt sich das auf das andere aus. When you look at the history of humanity, Wenn man sich die Menschheitsgeschichte ansieht, you find that oftentimes one is overemphasized and another is neglected when it Dann comes to this holistic picture. dann sieht man oft, dass das eine überbetont wird und das andere vernachlässigt wird. You know, if we go back to the time of Greek philosophy, the Hellenistic philosophers, Wenn wir zurückgehen in die griechische Philosophie, in diese Zeit, like Aristotle, Plato, Socrates, die Zeit von Aristoteles oder Plato, they would teach what is known as anthropological dualism. dort lehrte man anthropologischen Dualismus. Now, anthropology is the study of man, Anthropologie, das Studium des Menschen, and dualism, they believe that man is not one, but he's actually two. und Dualismus, man glaubt, dass der Mensch nicht eins ist, sondern zwei, There is the body, nämlich den Körper but then there's also the spirit or the soul within. und auch die Seele oder der Geist. And what they would do is they put so much focus on the soul, the spirit within, Und was sie machten, ist, dass sie so viel Betonung auf die Seele gelegt haben. and the body really didn't matter because the body was only like really a prison house for the spirit that was within. Und der Körper vernachlässigt wurde. Der Körper war nur so eine Art Gefängnis für die Seele. It was all about, the what is living within. Es ging einfach nur um das Innere. And there was often very bad hygiene and oftentimes sickness as a result. Und so hielten sie es mit der Hygiene nicht sehr genau und es gab viele Krankheiten dadurch. You know, and then you look at modern day medicine. Wenn wir die moderne Medizin ansehen, There's a lot of focus on the body, dann wird der Körper sehr stark betont, but then there's no more talking about the inner life, aber spiritual well-being. das innere Leben, das kommt dabei zu kurz. So it's interesting how you look, you get this what we can call a pendulum swing. Und so sehen wir hier so ein Pendel. But tonight we want to look at this holistic concept of health. Heute wollen wir uns dieses ganzheitliche Konzept von Gesundheit ansehen. Personally, I'm a Christian. I believe in the Bible. Ich persönlich bin Christ und glaube an die Bibel. And I find actually very interesting that there are a lot of health principles that rise from this very spiritual book. Und ich finde es interessant, dass in der Bibel, diesem geistlichen Buch, viele Gesundheitsprinzipien vorkommen. For example, when you read about the life of Jesus Zum Beispiel, wenn Sie über das Leben von Jesus lesen, in the book of Luke, which is the second gospel book, im Buch, third gospel book, im Buch Lukas, dem dritten Evangelium, it says Jesus increased in wisdom, stature, and in favor with God and man.
Und dort heißt es, und Jesus nahm zu an Weisheit und Alter und Gnade bei Gott und den Menschen. It's interesting that we have here an intellectual health. We have a focus on intellectual health, physical health, spiritual health, and social or relational health. Und es ist spannend, dass wir hier intellektuelle Gesundheit sehen, sowohl wie körperliche Gesundheit, geistliche Gesundheit und auch soziale Gesundheit oder gesunde Beziehungen. So talking about the upbringing of Jesus, he was developing in these various aspects. Und so wird das Heranwachsen Jesu in diesen verschiedenen Aspekten beschrieben. Sometimes there's a lot of emphasis on one area to the neglect of the other. Und oft wird nur einer dieser Bereiche stark betont und die anderen kommen dabei zu kurz. But actually we know for a good development of a child, all these four elements are really needed in the upbringing. Aber wir wissen, dass für die gute Entwicklung eines Kindes alle diese 4 Aspekte wichtig sind. And you might think back on your own childhood and perhaps your own education. Und sie können zurückdenken an ihre eigene Kindheit oder an ihre Ausbildung. And perhaps there was a lot of focus on the intellectual part of it. Wahrscheinlich wurde dort das Intellektuelle sehr stark betont, As long as you got the right grades. solange wie sie die richtigen Noten nach Hause gebracht haben. But perhaps there were other areas in the life that were just as important, but not always emphasized as much. Aber wahrscheinlich gab es da genauso Wichtiges in ihrem Leben, das aber nicht so wichtig genommen wurde. Today, science is really showing more and more that EQ is just as important as IQ. Die Wissenschaft zeigt heute mehr und mehr, dass der EQ, der emotionale Intelligenzquotient, genauso wichtig ist wie der Intelligenzquotient. Right? And that's something that we see actually going back thousands of years in the scriptures. Und das ist etwas, das wir hier schon in der Bibel sehen, einige 1000 Jahre vor uns. In the fourth gospel book, Jesus himself said the following words: "I have come that they may have life and that they may have it more abundantly." Im 4. Evangeliumsbuch heißt es, ich bin gekommen, damit sie das Leben haben und es im Überfluss haben. So there's an abundance of life to be gained. Es gibt einen Überfluss von Leben, den man hier erreichen kann. But I personally believe that this abundant life comes also when we step into this holistic picture of health. Aber ich glaube, dass dieses Leben im Überfluss kommt, wenn wir in dieses Bild hineinsteigen, der ganzheitlichen Gesundheit. And if there are dimensions missing, then we might have a good life, but is it a life of abundance? Wenn hier Dimensionen fehlen, dann mögen wir vielleicht ein gutes Leben haben, aber ist es das Leben im Überfluss? Because really this life of abundance is accessible for every single one of us. Denn dieses Leben im Überfluss ist für jeden von uns erreichbar oder der Zutritt steht jedem für uns dafür offen. Another scripture says, "Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health just as your soul prospers." In einem anderen Bibeltext heißt es, mein Lieber, ich wünsche dir in allen Dingen Wohlergehen und Gesundheit, so wie es deiner Seele wohlgeht. I like the language there, that we may prosper. Mir gefällt diese Sprache, dass es uns wohlergeht. And again, it brings up this, the soul may prosper, the spiritual dimension may also prosper. Der Seele möge es wohlgehen, auch es geht um die geistliche Komponente. We can ask, of course, the question, how does the soul prosper? Wir können jetzt die Frage stellen, was ist wichtig für das Wohlergehen der Seele? And during this presentation, I would like to highlight 3 areas in which I believe the soul can prosper through these 3 areas of life, as we bring them into our lives. Und während dem Vortrag möchte ich 3 Bereiche hervorheben, die für das Wohlergehen der Seele wichtig sind. I would like to talk about prayer, forgiveness, and rest. Ich möchte Gebet, Vergebung und Ruhe ansprechen. And as we start with the first, prayer, Und so wie wir mit dem ersten, mit Gebet beginnen, I came across a very, very insightful article not so long ago. mir ist ein sehr interessanter Artikel untergekommen, erst kürzlich. And it's taken from a book by a medical doctor by the name of Neil Nedley, Und er ist aus einem Buch von dem Dr. Neil Nedley. entitled Proof Positive. Und das Buch heißt Proof Positive, also erwiesen gut. A great resource for a lot of, well, actually he goes into a lot of
examinations that have been done in various areas of health. Und in diesem Buch geht es um viele Nachforschungen, die auf dem gesundheitlichen Gebiet gemacht wurden. And not only does he talk about a lot about the physical health, Und es geht dabei nicht nur um die körperliche Gesundheit, which you would expect from a medical doctor, so wie man es vielleicht von einem Arzt erwarten würde, but then he also comes from the angle of mental health and also spiritual health. aber es geht auch um den Teil der geistlichen und geistigen Gesundheit. And he talks about prayer and meditation. Und er spricht darin über Gebet und Andacht. And he says the following: meditation and prayer have their great benefits when they provide a respite from stressful thoughts and feelings and an opportunity to find solutions for dealing with life's most ongoing stressors. Und so sagt er, Gebet und Andacht bringen den größten Gewinn, wenn sie eine Ruhepause von belastenden Gedanken und Gefühlen geben und eine Möglichkeit bieten, Lösungen zu finden, um mit den stressigsten Dingen des Lebens umzugehen. Have you ever wanted to have kind of like an outlet at the end of the day? Haben Sie sich manchmal gewünscht, am Ende des Tages einfach so die Luft ablassen zu können? And sometimes when the outlet becomes your spouse or someone close to you, it might be even hard for them to tolerate what you're coming with. Und wenn Sie so diesen Wunsch haben, dann ist es vielleicht schwer für Ihren Ehepartner oder der etwas von Ihnen möchte, damit umzugehen. I was not actually raised as a Christian, Ich wuchs nicht als Christ auf, but as a young man, I was searching for the purpose of life, asking some very fundamental questions about life. und als junger Mann habe ich mich versucht, im Leben zurechtzufinden und habe wichtige Fragen des Lebens gestellt. And someone invited me to actually a Bible study, I remember. Und so kam es, dass mich jemand zu einer Bibelstunde einlud. And I remember I was introduced really to prayer. Und ich erinnere mich, als ich an das Gebet herangeführt wurde. And for me, like the first time praying was a little awkward. Und das erste Mal zu beten war für mich ein bisschen Is seltsam. there really someone that is hearing me? Gibt es da wirklich jemanden, der mich hört? But the more I got into prayer, Aber desto mehr ich mich damit befasste, the more I would say I felt that I was actually speaking to a friend. umso mehr merkte ich, dass ich mit jemandem sprach, der wie ein Freund für mich war. And the challenges that I was facing in my life, it was like as if I could put my burden upon a burden bearer. Und im Hinblick auf die Herausforderungen, die ich im Leben sah, war es so, dass ich diese Lasten sozusagen ablegen konnte auf jemanden, der sie tragt. Listen to how this quote continues. Schauen wir, wie es in diesem Zitat weitergeht. In order for such processes to occur, talking about relief from stress, the reasoning powers of the brain must be active during the meditative process. Our highest intellectual powers, including spiritual reasoning, reside in the part of the brain called the frontal lobe. Um solche Vorgänge zu ermöglichen, müssen die Verstandeskräfte des Gehirns während der Andachtszeit aktiv sein. Unser höchstes Denkvermögen, einschließlich geistlichem Denken, haben ihren Sitz in dem Teil des Gehirns, der Frontallappen heißt. And I know that Sylvia talked a little bit about the frontal lobe for those of you that were here on Tuesday. Und für alle, die am Dienstag da waren, die Sylvie hat schon über den Frontallappen gesprochen. It's just very fascinating to see that the frontal lobe, for in the human being is a large percentage of our brain. It's the reasoning power that actually connects us to a higher power. Es ist faszinierend zu sehen, welch großen Anteil der Frontallappen in unserem Gehirn hat. Es ist ein wichtiges Zentrum. It's like the biggest difference between a human being and the animal species is really the ability, the frontal lobe size and the ability for us to connect. Die Größe des Frontallappens ist das, was uns am meisten von Tieren unterscheidet. And it goes on in this quote, if you were to measure brain activity with and I'm not going to try to pronounce this word, EEG, I'll do the short way, and it shows the beta wave, it would indicate that healthy thinking is occurring, characterized by dynamic frontal lobe activity. Und so heißt es weiter, würde man die Gehirnaktivität mit einem Elektronenzephalogramm messen und die Beta-Welle betrachten, würde diese zeigen, dass gesundes Denken stattfindet, gekennzeichnet durch dynamische Aktivität des Frontallappens. So it's interesting that, with the technology of today, it's just incredible. They can measure what is going on in the brain, the brain waves. Und es ist erstaunlich, wie man mit der Elektronik heutzutage die Gehirnwellen messen kann. And so they are seeing the activity of the brain in prayer, when someone is praying.
Und so kann man die Gehirnaktivität während dem Gebet sehen. And the frontal lobe is very active because remember, the frontal lobe is that which connects us spiritually. It's like the reasoning powers. Und dabei sieht man, dass der Frontallappen sehr aktiv ist. Also der Frontallappen, der Sitz der Verstandeskräfte, der Entscheidungen. But then it goes on because it also shows, I'll just continue to read here. It says, studies show that Christian meditation involves the frontal lobe and beta activity, but not every form of meditation, however, is characterized by beta activity and frontal lobe involvement. Und es heißt weiter, Studien zeigen, dass christliche Andacht den Frontallappen und Beta-Aktivität mit einschließt. Nicht jede Form von Andacht ist durch Beta-Aktivität und Beteiligung des Frontallappens gekennzeichnet. So they also did measure, they measured that also when it came to other forms of meditation. Und diese Messungen wurden auch in anderen Arten von Andacht oder Meditationen durchgeführt. Listen to what it says. Many research studies have demonstrated an accentuation of what is called an alpha brain rhythm instead of the beta rhythm when an experienced subject engages in such Eastern-based practices as yoga or transcendental meditation. Viele Forschungsstudien haben eine Anhebung des Alpha-Rhythmuses des Gehirns gezeigt und nicht des Beta-Rhythmuses, wenn eine erfahrene Person an fernöstlichen Praktiken wie Yoga oder transzendenter Meditation teilnimmt. So in these forms of meditation, there's a different brain activity. In dieser Art von Andacht oder Meditation gibt es einen unterschiedlichen Gehirnrhythmus. Dr. Nedley goes on to explain this. He says the following. Und Dr. Nedley erklärt das weiter. Er sagt, in sharp contrast to Christian meditation stands the mediative practices popularized in the Eastern Hemisphere called Eastern meditation. It appears that its effectiveness results from a form of escapism. In starkem Gegensatz zu christlicher Andacht stehen die meditativen Praktiken, die in der östlichen Hemisphäre bekannt sind, sogenannte östliche Meditation. Es ist ersichtlich, dass ihre Wirksamkeit auf einer Form von Realitätsflucht beruht. You know, so in other words, when you're praying, you're communicating, so the frontal lobe is active. Also nochmal, wenn man betet, dann findet Kommunikation statt, der Frontallappen ist aktiv. You're casting your cares, communicating with God. Durch die Kommunikation mit Gott befreit man sich von Lasten. While in Eastern meditation, what it is many times it's the emptying of self. So this is what was referred to here as this escapism. Wogegen es in östlicher Meditation um das Lehren sich Selbstes geht. And in this emptying of self, it is a different activity that's taking place in the brain. Und bei dem Entleeren des Selbstes findet eine unterschiedliche Aktivität im Gehirn statt. He says alpha waves are brain waves of a lower frequency, 8 to 13 cycles per second, than beta waves that indicate a person has entered into a trance-like state where frontal lobe activity is weak. When the brain has an alpha rhythm, we cannot critically analyze incoming information. Alpha-Wellen sind Gehirnwellen mit einer niedrigeren Frequenz, 8 bis 13 Perioden pro Sekunde, als Beta-Wellen, die zeigen, dass eine Person in einem tranceartigen Zustand ist, in dem die Aktivität des Frontallappens schwach ist. Wenn sich das Gehirn in einem Alpha-Rhythmus befindet, können wir eingehende Informationen nicht kritisch analysieren. So remember again, the frontal lobe is where, it's your spiritual connection, but it's also where you are basically making your decisions, right? It's the center of the brain. Im Frontallappen findet das geistliche Leben statt und gleichzeitig werden dort auch die Entscheidungen getroffen. It's the reasoning powers, the powers of the will, of choice. Der Verstand sitzt dort und auch der Wille, der menschliche. So in a form of these forms of Eastern meditation, kind of this activity is very low, the activity of the frontal lobe. Und so ist es, dass in östlicher Meditation dieser Teil des Gehirns sehr schwach ist. He closes off this statement with saying, from the standpoint of both this alpha brain rhythm and the means to induce the meditative state, Eastern meditation is strikingly similar to hypnotism. Und so schließt er, betrachtet man den Alpha-Rhythmus des Gehirns und die Mittel, um den meditativen Zustand hervorzurufen, ist östliche Meditation der Hypnose auffallend ähnlich. And so when it comes to our first point here regarding prayer,
Und wenn wir uns unseren ersten Punkt nochmal ansehen, Gebet, In prayer, what is so important is that really we're using the faculty that we've received, the frontal lobe, actively. was beim Gebet so wichtig ist, ist, dass wir unseren Frontallappen dabei aktiv verwenden. Because this is really what makes us special as human beings. Denn das ist das Besondere an uns Menschen. It's the connection that we have actually to our Creator. Es ist die Verbindung, die wir haben zu unserem Schöpfer. And so we can pray and cast our cares upon Him Und so können wir beten und unsere Lasten abgeben and receive the strength that He has promised. und Kraft empfangen. And it's a beautiful thing. Es ist eine schöne Sache. Well, let's go to our second point, though, about forgiveness. Gehen wir zum zweiten Punkt, Vergebung. You know, a lot of studies have been done about forgiveness. Viele Studien befassen sich mit diesem Thema. And they are seeing more and more that there is healing power in forgiveness. Und was dabei herauskommt, ist, dass heilende Kraft in Vergebung steckt. And when you think about it, you know, if we can't forgive, if we have difficulties forgiving, Und wenn Sie darüber nachdenken, wenn Sie es schwer haben zu vergeben, you're actually holding on to a bitterness that is from the inside out, kind of eating you away. dann halten Sie eine Art Bitterkeit in sich fest, die Sie aber innerlich auffrisst. Now, forgiveness is not the same as just merely like wiping something over as if it didn't happen. Vergeben ist nicht das Gleiche wie über etwas einfach hinwegzusehen, als ob es gar nicht da wäre. You know, of course, maybe we've gone, if we've gone through something very difficult in our lives, Natürlich, wenn wir etwas sehr Schweres durchgemacht haben and someone has been very much involved in inflicting this upon us, whatever it may und be, da ein bestimmter Mensch sehr stark damit in Verbindung steht, you know, it might be very wise to keep distance from that person. dann mag es sehr weise sein, Abstand zu halten zu diesem So Menschen. forgiveness is not just, forgetting what has happened. Also vergeben bedeutet nicht einfach nur vergessen. But what it does mean Aber was es is that bedeutet, you don't have to carry that bitterness. ist, dass Sie diese Bitterkeit nicht herumtragen You can müssen. actually give it to God, your Creator. Sie können sie abgeben zu Gott, dem And Schöpfer. and knowing that God is the ultimately in control of all things, you can say, okay, this matter, I cast my care upon you. And then we can, in a sense, be set free from this bitterness. Und wissend, dass letztendlich Gott über allen Dingen steht, können wir ihm diese Dinge geben. It's Und like trusting God with the matter that we cannot do anything with anyway. das bedeutet, Gott das anzuvertrauen, mit dem wir nichts anfangen können. You know, and I've in the course of my work as holding seminars in different places, In meiner Arbeit, in der ich viele Seminare gehalten habe, I've been privileged to talk with people one-on-one that have experienced the power of forgiveness. habe ich viele persönliche Gespräche geführt mit Menschen, die diese heilende Kraft der Vergebung erlebt haben. You know, in study after study, results indicate that people who are forgiving tend to have not only less stress, but also better relationships and fewer general health problems. In einer Studie nach der anderen zeigen die Ergebnisse, dass Menschen, die vergeben, nicht nur dazu neigen, weniger Stress zu haben, sondern auch bessere Beziehungen und weniger Gesundheitsprobleme. It's not always something you think about when you think about generally health, forgiveness, but it has actually a very active role in a holistic concept of health. Wenn man an Gesundheit denkt, denkt man wahrscheinlich nicht an die Verbindung zu Vergebung, aber die hat ihren Platz in diesem ganzheitlichen Bild. Because do you know where many sicknesses start? Denn wissen Sie, wo viele Krankheiten anfangen? In the mind, In unserem Denken. right? So if we have a healthy mind, Wenn wir also einen gesunden Geist and I haben, could say a free mind, free of bitterness and Eine- worries and stress, einen freien Geist, frei von Sorgen, von Stress, von then Bitterkeit, also our body will prosper. Dann- There's a direct relation, and studies are showing that more and more. dann wird es auch unserem Körper gut gehen und viele Studien belegen das. You know, he actually lists here some of the things that can come when we don't experience the forgiveness. Und so listet er hier einige Dinge auf, die stattfinden, wenn wir nicht vergeben. Including depression, heart disease, stroke, and cancer. Why? Because not forgiving, nursing a grudge is so caustic, says Fred Lusek, PhD, a health psychologist at Stanford University and author of Forgive for Good, a proven prescription for health and happiness. Einschließlich Depression, Herzerkrankungen, Schlaganfällen und Krebs haben. Warum? Weil nicht vergeben, einen Groll zu hegen, so fatal ist, sagt Fred Luskin, Doktor der Psychologie an der Stanford University und Autor von Vergeben für immer. Interesting how it is so closely related.
Und es ist interessant, diese enge Verbindung zwischen diesen beiden zu And I sehen. think that if we can like tap into the holistic dimensions of health, then we will see how closely these things play out even in our own lives. Und wenn wir in diese enge Verbindung hineintreten des ganzheitlichen Gesundheitsbildes, sehen wir wie das in unser eigenes Leben You hineinspielt. know, this same doctor that is quoted here, Fred Luskin, he also talks about how not forgiving can cause the following things: the raising of blood pressure, depleting of immune function, and it makes you more depressed and causes enormous physical stress to the whole body. Und der gleiche Arzt spricht weiter, es erhöht den Blutdruck, schwächt das Abwehrsystem, macht schwermütig und verursacht eine enorme Belastung für den ganzen Körper. You know, one of the big diseases of our age, we could call it, is actually depression. Eine der großen Krankheiten unseres Zeitalters ist Depression. And what is it with depression? Was hat das mit Depression zu tun? It's like the mind is in a prison, right? Es ist so, wie wenn unser Gedächtnis in einem Gefängnis ist. So and needs to be set free. Und das muss befreit werden. And forgiveness is oftentimes very central in that process, Und Vergebung spielt oft eine zentrale Rolle. along with, of course, other spiritual things like prayer. Zusammen mit anderen geistlichen Dingen wie Gebet. But I would like to talk about one more area before we close, and that is rest. Über eins möchte ich noch sprechen, bevor wir den Teil abschließen. Und das ist Ruhe. You know, it's very interesting. We live in a very stressful society, Nun, es ist interessant, wir leben in einem sehr stressigen Zeitalter. and it's hard to find time to rest. Es ist schwer, Zeit für Ruhe zu There finden, seems to be always something going on. denn immer gibt es irgendetwas. But did you know that in the very, very beginning of the scriptures, in the very first book, the book of Genesis of the Bible, Aber wussten Sie, dass ganz am Anfang der Bibel, im ersten Buch, it talks about the creation of the world, dort geht es um die Schöpfung der Welt and then it talks about how God created in 6 days. und dort geht es um die Schöpfung in 6 Tagen And then it talks about the seventh day, which was a special day, a day of rest. und dann gibt es den 7. Tag, der ein besonderer Tag der Ruhe ist. It says, "Thus the heaven and the earth and all of thus the heavens and the earth and all the host of them were finished, and on the seventh day God ended his work which he had done." Und dort heißt es, so wurde der Himmel und die Erde vollendet, samt ihrem ganzen Heer. Und Gott hatte am 7. Tag sein Werk vollendet, das er gemacht hatte. And he rested on the seventh day from all his work which he had done. Then God blessed the seventh day and sanctified it, because in it he rested from all his work which God had created and made. Und er ruhte am 7. Tag von seinem ganzen Werk, das er gemacht hatte. Und Gott segnete den 7. Tag und heiligte ihn. Denn an ihm ruhte er von seinem ganzen Werk, das Gott schuf, als er es machte. It's very interesting, Das That- ist yeah, sehr interessant. that when you think about this 7-day week pattern that we have, Wenn man an diesen 7-Tage-Wochen-Rhythmus denkt, have you ever thought of where it comes from? haben Sie schon mal drüber nachgedacht, woher das Why do kommt? we have 7 days in a week? Warum haben wir 7 Tage in einer Well, Woche? we know why we have a day, right? Wir wissen, warum wir einen Tag Because haben, a day oder? is the time it takes for our planet to rotate its own orbit around its own orbit, Ein Tag or ist, to rotate. ein Tag ist die Zeit, die unsere Erde braucht, um sich komplett einmal zu drehen. And then we know why we have a year. Und wir wissen, warum wir ein Jahr haben. It's the time that it takes for our planet to orbit around the sun. Das ist die Zeit, die unser Planet braucht, um einmal um die Sonne zu kreisen. We also know why we have a month. wissen- It's connected with the lunar cycle, the moon, right? Wir wissen auch, warum wir einen Monat haben. Das ist mit dem Mondzyklus verbunden. In other words, everything based on astronomy, we know why we have a day, we know why we have a month, we know why we have a year. But there's nothing in astronomy that tells us that we should have a 7-day week. Aus der Astronomie wissen wir also, warum wir einen Tag haben, einen Monat und ein Jahr. Aber es sagt nichts über die 7-Tage-Woche. So why do we have a 7-day week? Warum haben wir diese 7-Tage-Woche? Well, it's actually interesting. It goes back to the scriptures, the very first book of the Bible, and where it talks about creation of 6 days and then a rest day, the 7th day. Es ist interessant, es geht zurück in das erste Buch der Bibel, wo es um die 6 Tage geht und um den 7. Tag, den Ruhetag. You know, it's interesting in history, during the French Revolution, Und es ist interessant in die Geschichte zu sehen, während der Französischen Revolution, what they did is when the French Revolution happened, they basically wanted to remove everything, you know, that had to do with Christianity, and so they actually changed the 7-day week to a 10-day week.
Während der Französischen Revolution wollte man alles loswerden, das mit Christentum zu tun hatte. Und so veränderte man die 7-Tage-Woche zu einer 10-Tage-Woche. Now, they had that for a while, Nun, das lief eine Weile lang so, but the people, they they literally went mad. aber die Leute sind wirklich verrückt geworden dabei. And just there were so many problems that they actually reverted back to the 7-day week. Und es traten so viele Probleme auf, dass man schließlich zurückging zur 7-Tage-Woche. And now France has a 7-day week, like Germany and many other countries. Und in Frankreich gibt es heute die 7-Tage-Woche, so wie bei uns auch. It's interesting because there's something here that brings us back to our Creator, I believe. Es ist interessant, weil es hier etwas gibt, das uns zu unserem Schöpfer zurückbringt, so glaube ich. If God is our Creator, Wenn Gott unser Schöpfer ist, then He also knows what is best for us. dann weiß er auch, was am besten für uns ist. And if He knows that it's best for us to get enough rest, Und wenn er für uns weiß, dass es am besten ist, wenn wir genug Ruhe bekommen, then He's the one that has actually written the manual of how things function most in the best way. dann ist er auch derjenige, der eine Art Bedienungsanleitung für uns geschrieben hat, wie Dinge am besten funktionieren. And do you know that rest has just so much potential to bring restoration, not only physically, but also spiritually? Und wissen Sie, dass diese Ruhe so großes Potenzial hat, Not only physically, but also spiritually. nicht nur körperlich, sondern auch geistlich. Because there's a physical rest, right, of resting the body, Denn es gibt diese körperliche Ruhe, but there's also a spiritual rest of entering into a communion with our Maker. aber es gibt auch diese geistliche Ruhe, wo man in Kommunikation mit unserem Schöpfer treten kann. And this is something that I hope that each one of us can experience. Und das ist etwas, von dem ich hoffe, dass es jeder von uns erleben kann. In closing, I just want to bring up a very interesting study that was done. Und mit dieser Studie jetzt möchte ich abschließen. In 2005, Dan Buettner, a best-selling author, wrote a book called The Blue Zones. 2005 hat Dan Buettner, ein Bestseller-Autor, dieses Buch Die blauen Zonen geschrieben. And this also appeared in National Geographic. Und das Buch ist auch im National Geographic, in diesem Magazin And the erschienen. subtitle of the book is Lessons from Living Longer from the People Who Lived the Longest. Und der Untertitel des Buches ist Lektionen, um ein längeres Leben zu führen von den Menschen, die am längsten leben. And so Dan Buettner was kind of looking into, okay, what are the kind of groups of people in the world that live longest, not only, as to longevity of life, but also quality of life. Und Dan Buettner hat sich auf die Suche gemacht nach den Menschengruppen auf dieser Welt, die am längsten leben. Und nicht nur um die längsten Jahre, sondern auch um die beste Qualität. And you know what? He identified 4 people groups. Und er ist hier auf 4 Menschengruppen gestoßen. The Sardinians, the Okinawans, the Costa Ricans, and Seventh-day Adventists. Die Sarden, die Okinawans, die Costa Ricaner und die 7-Tags-Adventisten. And it says these are the people that live longest and have the best health in our world. Diese 4 Menschengruppen sind die, die am längsten leben und die beste Lebensqualität haben. Now, when you look at that list, it's kind of like, one sticks out. Und wenn wir so diese Liste anschauen, dann fällt eine Gruppe auf. Because Sardians, Okinawans, and Costa Ricans, well, that has to do, of course, with geographically where they are, and also probably some genes that are strong in these people groups. Bei den Sarden, den Okinawas und den Costa Ricanern fällt auf, dass sie alle geografisch, also an einem Punkt angesiedelt sind und vielleicht auch hat das mit Genen zu tun. But the Seventh-day Adventist is actually a Christian denomination that is spread all over the world that actually believe in this seventh-day rest principle that we just looked at from creation, that goes all the way back to creation. Die 7-Tags-Adventisten hingegen sind eine Glaubensgemeinschaft, die über die ganze Welt verstreut sind und die an diesem 7. Tag ruht. They are also known for following a plant-based diet, like vegetarianism. Sie sind auch bekannt dafür, an einer pflanzenbasierten Ernährung festzuhalten. But there is also this spiritual dimension of the connection with the Creator, with God. Und es gibt auch diese geistliche Dimension der Verbindung mit Gott. And so again, I just want to close with this verse here that shows again this spiritual dimension of health, which becomes such an important part of our lives. Und so möchte ich mit diesem Text abschließen, der die geistliche Dimension unserer Gesundheit stark betont.
This is taken from a New Testament book, 1 Corinthians. Und das ist jetzt aus dem Neuen Testament, aus dem 1. Korinther. Do you not know that your body is the temple of the Holy Spirit who is in you, whom you have from God, and you are not your own? Oder wisst ihr nicht, dass euer Leib ein Tempel des in euch wohnenden Heiligen Geistes ist, den ihr von Gott empfangen habt, und dass ihr nicht euch selbst gehört? For you were bought at a price, therefore glorify God in your body and in your spirit, which are God's. Denn ihr seid teuer erkauft, darum verherrlicht Gott in eurem Leib und in eurem Geist, die Gott gehören. It's interesting to think about that we're like a temple in a sense. Our bodies are like a temple, and God, His Spirit, wants to dwell in us all. Es ist interessant, darüber nachzudenken, dass unser Körper somit ein Tempel ist und Gottes Geist in uns wohnen möchte. And when we connect with Him with our frontal lobe through prayer, Und wenn wir in diese Verbindung eingehen, über unseren Frontallappen durch Gebet, and we experience the forgiveness, wenn wir Vergebung erleben, both what we receive and then what we can give to others, Vergebung, die wir empfangen und auch an andere weitergeben können, then we can truly enter into that rest, not only physically, but spiritually. dann können wir ganz in diese Ruhe eintreten, nicht nur körperlich, sondern auch And I geistlich. believe there are the keys to the abundant life. Und ich glaube, dass dort die Schlüssel zu diesem Leben im Überfluss liegen. And may each of you experience that. Möge jeder von uns das erleben können. Thank you. Dankeschön.